Leere in Alien-Hirnen. Aus. Gut. Raumschiff. Is so halb leer, halb voll, passt. Ich liebe es. Wart mal ganz kurz. Jetzt schauen ma noch schnell wegen die Aufgaben. Was soll ich da noch finden? Wart mal. Vielleicht können die Lebensformen an Bord der Weltraumanomalie. Ja, das haben wir ja schon. Was is da? Aha. Der Nexus. Oh Gott. Zerstörung in den Sternen. Was? Oh. Gemeindebau, einen Außenposten errichten. Mission initialisieren. Mission starten. Mission gestartet, Gemeindebau. Hä? Das wollt ich jetzt aber net. Wart mal. Mission verlassen. Ja, is ein Einzelspieler, also bitte verarsch mich jetzt net. Eine Nische in den Sternen. Okay. Zerstör. Wir können uns ja eh immer wieder. Na, weißt was? Stopp. Das is alles für den Multiplayer, das interessiert mich net. Die Knochen, die suchen wir uns so auch aus. Da brauchen wir nur auf unseren Heimatplaneten schauen. Jetzt muss ich da nochmal hergehen. Knochiges. Was brauchen wir da noch? Antimaterie, Kabelbäume, interessante Proben. Virtuelle Realität, das können wir später machen. Wir hauen uns jetzt mal kurz zurück zum Basiscomputer. So werden wir's machen. Verlassen und beenden. Unbekanntes Signal. Wo? Ist da draußen jemand? Es ist draußen. Etwas stimmt nicht. Identifizieren. Ich sage dem Fremden, dass ich ihn hören kann. Einen Moment lang herrscht Stille. Das einzige Geräusch, das ich höre, ist das Hintergrundrauschen der kosmischen Strahlung. Du, Du hast mich gefunden. Es gibt nur so wenig Licht. Ich dachte wirklich, ich würde nie wieder von einer anderen Seele hören. Wie hast du meine Stimme gefunden? Erwähne das abgestürzte Schiff. Ich erzähle dem Fremden vom verlassenen Schiffswrack und wie ich die ID seines Kommunikators im Notrufsignal entdeckt habe. Ich fange an, die anomale Raumstation zu erwähnen, doch ich werde unterbrochen. Es ist da draußen, aber ich glaube, ich bin sicher. Es gibt 16 von ihnen und sie sehen wie Fragen, wo er ist, nach den 16 Fragen. In den Augen der Fremden spiegeln sich Angst und Verwirrung wider. Nach ein paar Momenten der Stille wendet er sich flehend an mich. Du weißt nicht, wer du bist, oder? Du. Es hat mich belogen, es hat alle belogen. Der Ton bricht ab, aber sein Gesicht ist immer noch da, stumm, bevor es endgültig verschwindet. Das muss Artemis sein und er braucht eindeutig Hilfe. Ich muss einen Weg finden, um sein Signal zu verstärken. Nö, das machen wir jetzt nicht. Ich weiß nicht, warum er immer. Ich weiß nicht, warum er immer umschaltet, das kapier ich nicht. Ich wollt das machen. Galaxiekarte. Orbitalstation Koordinaten empfangen. Hä? Warte mal, freies Umsehen. Also wenn wir unser Anna net hätten, ich sag das, wir wären ja glatt verloren. Ja. Also wie du siehst, ich war net unfleißig in der Zeit. Boah. Puh. Es gibt ja nämlich einen zweiten Strang. Da oben zu der Anomalie. Und dann gibt's ja noch. Wo war denn der? Da gibt's nämlich noch einen Strang. Geht der da weiter? Na. Da siehst du die schmale Linie da in der Mitte. Nämlich auch ein Strang. Da geht's dann ins Herz zur Galaxie, glaub ich. Ja. Ich mein, alles werden wir sicher nicht auffliegen. Das kannst du dir sicher sein. Aber ich will halt einfach jetzt einmal nur die Ausmaße zeigen. Ah, wo war denn das jetzt da? Shit, die Orientierung verloren. Was haben wir da haben? Ich will noch Emswar, bitte. So, dann wieder auf freie Sicht gehen. Genau, da muss ich aber zwa Sprünge machen. So, da san ma wieder zurück in unserm eigentlichen System. Schaut gut aus. Da san ma wieder in unserm eigentlichen System. Da is die Raumstation. Da. So, da. Das is unser Basis, unser derzeitige. Ich war mir noch unschlüssig, wie, wo, was und ja, du frag mich bitte net. Brauchst jetzt aber net schnaufen, Alter. Ja, es dauert a bissel auf der Xbox, bis ich das alles aktiviert hat und ja. Ich bin nur grad am Überlegen, wo ich ma In die eine Siedlung. Oder wollen mer auf den einen Planeten ziehen, wo mer unsere Siedlung haben? Oder bleiben mer da? Oder suchen mer uns ganz was Eigenständiges? Das ist jetzt die große Frage. Ich weiß es nicht. Ich muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, bevor ich da jetzt was anfange, was mir dann nicht gefällt. Eh schon wissen. Warte mal kurz. Achso, das ist das Konstruktions-, stellbare Technologie. Ja, ich hab eh schon alles ausgegeben. Weißt du was? Die Aufnahme hat jetzt eh schon über knappe 2 Stunden gedauert. Technologie aufgeladen. Nimm das jetzt einfach einmal raus. Jetzt ist die große Frage, was machen wir jetzt? Das ist jetzt die große Frage. Warte mal ganz kurz. Jetzt möchte ich was wissen. Was ist da jetzt alles drinnen? Technologie aufgeladen. Also ich seh, ein bissel was haben wir da herinnen auch. Sturmkristalle et cetera. Warte mal, das ist die wichtigsten Sachen, nehmen wir jetzt einfach einmal mit. Haben wir da Navigationsdaten drinnen? Na, Mikroprozessoren. Da haben wir unseren Schrott drinnen. Das ist jetzt natürlich die Überfrage. Das ist jetzt natürlich die Überdrüber-Frage. Was machen wir jetzt? Hab ich da noch einen Platz? Ja. Da tun wir die Warp-Zelle. Na, die Warp-Zelle, das können wir gleich aufladen. Technologie aufgeladen. Genau. Navigationsdaten können wir da rein tun. Ist der jetzt um so viel besser, oder was? Keine Ahnung, kann ich nicht sagen. Kann ich nicht sagen, ob der jetzt besser ist. Wollen mer da bleiben oder wollen mer weiterziehen? Obwohl, da wär's schön ruhig. Naja, schauen mer mal. Ich bin mir so unschlüssig jetzt momentan. Das kommt ins Raumschiff. Raumschiff. Warte mal. Kann auf einer bewohnbaren Basis sicher installiert werden. Kapier ich net. Strukturen. Warte mal. Bewohnbare Basis. Inventar voll. Ja, aber irgendwie kapier ich das mit den Pilzen net. Das schaut auch nicht schlecht aus. Ja, aber was mach ich jetzt mit dem Pilz, bitte? Das is mir grad a bissel a Rätsel. Ja, und was hab ich jetzt da davon? Nix. Ja, das is, wenn ma si im Internet net unbedingt viel spoilern will, und dann stehst du halt vor diesen Entscheidungen. Weißt net, was du damit anfangen sollst. Schwierig, ich weiß es nicht. Also noch knapp 2 Stunden Aufnahmen werden wir das Ganze jetzt da beenden. Beim nächsten Mal werd ich dann wissen, ob ich da bleib oder ob ich weiterziehe. Was war denn da jetzt Neues herinnen? Sternenknolle. Inventar voll. Inventar voll. Okay, da sin mer mal leer. Da sin mer leer. Da is auch noch so viel drinnen. Also wie du vielleicht merkst, ich bin grad etwas planlos. Ich sortier das jetzt nur kurz da herum. Aber wir werden das Ganze jetzt eh beenden. Ah, da gingen sowieso nur 40 auf einen Haufen. Okay, passt. Gut zu wissen. Ich schau nur grad, was wir noch ins Raumschiff kriegen. Ah. Keine freien Plätze im Schiffsinventar. Danke, Schatz, für deine Erinnerung. Ich wer mir's merken. Und vor allem, ich wer's mir sagen, wann ich mich siech. Genau. Gut, ich wer mal schauen, was ich da machen kann und wie wir weiterverfahren. Ich bin mir jetzt momentan sehr unschlüssig. Ja. Ich hoff, dir haben die letzten 2 Stunden ein bissel einen Spaß bereitet. Hast ein bissel ausschalten können, et cetera. Und trotz meiner jetzigen Planlosigkeit sind die putzig. Ja, wir sehen uns dann in der nächsten Aufnahme. Und wart, das nehmen wir mit. Den Speicherpunkt nehmen wir mit. Ja, ein bissel Platz haben wir noch. Ja, mehr kann ich jetzt momentan auch nicht machen. Aber das können wir auch mitnehmen. Gut, ich speicher da jetzt da. Ich hoff, du hast ein bissel einen Spaß gehabt an der ganzen Geschichte. Und ich hoff, du hast da einen Gefallen gefunden an diesem Spiel. Für mich momentan ein sehr gutes Spiel. Es hat sich wirklich grandios entwickelt in 5 Jahren. Einen Teil hast heute davon eh gesehen. Und wie wir dann weiterverfahren, das wirst du dann eh sehen. Bis zum nächsten Mal, bleib brav und lass dich nicht zu viel ärgern. Baba dabei.